Bayern-Chef Karl-Heinz Rummenigge bedauert den Niedergang des einstigen Titelrivalen Hamburger SV. Der Abstieg ihres Gründungsmitglieds wäre ein herber Verlust für Bundesliga, schrieb der Vorstandsvorsitzende des FC Bayern im Stadionmagazin zum Heimspiel des deutschen Fußballrekordmeisters am Samstag gegen den HSV. Ex-Profi Rummenigge würde den Sturz der Hanseaten in zweiter Liga bedauern, denn ich hatte immer ein gewisses Faible für den HSV. Der 62 Jahre alte Rummenigge erinnerte an großen Zeiten des HSV in den 1970er und 1980er Jahren. Damals waren Hamburger National ein Rivale der Bayern, 1983 gewann der HSV sogar den Europapokal der Landesmeister, den Vorgängerwettbewerb der heutigen Champions League. Was wir im Süden der Republik waren, war der HSV damals im Norden, erinnerte Rummenigge. Vor dem vermutlich vorerst letzten Bundesliga-Duell liegen zwischen Spitzenreiter FC Bayern und dem vorletzten HSV in der Tabelle 45 Punkte.